Hallo! Im letzten Video haben wir einen Kamin ausgewählt. Heute ist es Zeit, ihn anzuzünden. Es scheint eine sehr einfache Sache zu sein, aber wie kann man das effizient und umweltfreundlich machen? Welches ist das beste Holz für den Kamin? Das werden Sie gleich herausfinden. Erstens müssen wir das richtige Holz auswählen. Laubholz eignet sich am besten für die Verbrennung in einem Kamin, weil es viel Wärme abgibt, gleichmäßig verbrennt und nicht viel Rauch erzeugt. Nadelholz dagegen hat viel Harz, das beim Verbrennen herausschießt. Das führt dazu, dass der Kamin mit Flecken bedeckt wird, die schwer zu entfernen sind. Außerdem erzeugt Nadelholz viel Rauch, tierartige Rückstände und Ruß, die sich im Schornstein absetzen. Laubholzarten sind besonders gut für den Kamin, weil sie eine hohe Wärmeenergie erzeugen. Eiche, Buche oder Hainbuche sind das beste Hölzer für den Kamin. Hainbuche hat den höchsten Heizwert. Sie gibt viel Wärme ab, brennt langsam und glüht sehr lange. Eiche hat einen charakteristischen, angenehmen Geruch, allerdings benötigt eine lange Trocknungszeit. Buche ist das beliebteste Holz. Sie hat wenig Rinde, brennt gleichmäßig und lange. Denken Sie daran, dass ein kalorienreicher Brennstoff bedeutet, dass Sie seltener nachlegen müssen. Die hohe Effizienz von Holz bedeutet, dass Sie weniger Brennstoff brauchen. Das spart auch Lagerplatz. Zweitens, verwenden Sie abgelagertes Holz. Im Kamin sollte man getrocknetes, das heißt abgelagertes Holz, verwendet werden. Ein frisch gefällter Baum hat zwischen 50% bis zu 70% Wassergehalt. Das hängt von der Art und der Jahreszeit ab. Aus diesem Grund ist dieses Holz nicht zum Verbrennen geeignet. Es gibt wenig Wärme ab und erzeugt viel Rauch. Der Rauch setzt sich leicht in den Abgasrohren ab und verkürzt deren Lebensdauer. Um den höchsten Heizwert von Holz zu erhalten, muss es bis 2 Jahre lang gelagert werden. Nach dieser Zeit beträgt der Wassergehalt des Rohstoffs zwischen 15 und 20%. Wie lagert man Holz? Am besten ist es, wenn Sie es sofort zerhacken. Dann trocknet es schneller. Das Holz sollte auch unter einem Dach mit einer guten Belüftung gelagert werden. Das ist ein guter Ablagerungsprozess. Wie lange soll das Holz gelagert werden? Das hängt von der Holzart ab. Buche oder Hainbuche 2 Jahre, aber Eiche 2,5 Jahre. Ich hoffe, ich habe Ihnen geholfen. Wenn Sie mehr wissen wollen, besuchen Sie bitte unsere Webseite kratki.de. Um auf dem Laufenden zu bleiben, abonnieren Sie bitte unseren Kanal. Bis bald!